Heute haben wir den Bad Boy Brass hier sitzen oder auch Killer, ja, oder auch Steffi. Und er kriegt heute seine fünf Fragen und wir fangen prompt mit der ersten Frage an. Ein Porsche. Ein Porsche. Also so autofreudig. Nee. Gar nichts? Nee. Nicht mal Hero Turtles oder so? Kann ich nicht. Was kannst du denn auswendig singen? Alle meine Engels sind schön auf dem See. Ja los, dann hau rein jetzt. Ja, weiter kann ich auch nicht. Das war's? Das war's. Ich kann ja sogar ein Köpfchen in das Wasserschönchen in die Höhe machen. Na gut, ja, warte, warte. Ich kann ja 96 Alte Liebe vor. Ja, okay, dann sing mal Alte Liebe vor. Aber das machen wir dann mit Hintergrund. Er kennt schon, denn schon, ne? Naja, ich meine, es ist immer noch besser als gar nichts. Wie, da habe ich sie singen gehört. Generell, das ist eine von den Fragen, die jeder beantwortet, ne? Also da wäre schon fast friefel, das nicht zu machen. Halt die Fresse, ich brauche Schnaps, ich brauche Schnaps. Um Himmels Willen, nicht! Oh, du weißt Bescheid. Ja, du kriegst aber heute nicht mehr. Ah, du bist ja gemein. Ich hoffe, mein Akku wird nicht zu schwach. Das klappt schon. Moderne Handys und Abspielmöglichkeiten. Aber das wolltest du auch nicht hören, ne? Ne. Ja, gut, warte. Ja. Du musst jetzt das ganze Lied mit singen? Ja. Na gut, mach mal zwei Strophen draus. Nein, warte, okay. Dann rief ich mal dran. Niemals allein, wie in Hand in Hand. Zusammen sind ja groß. Du schaust wie eine Wand. Gegen dir, du hast uns viel gegeben. Ist der Mittelpunkt in unserem Leben. 96, halte Liebe. Mehr geht nicht als die Zeit. Dann sag ich, bleib mal cool. Selbst der Herr ist scheiß. Geht irgendwann wieder vorbei. Hast du aus Bayern Ex-Frauen da geschluckt? Natürlich. Ne? Das wusste ich ja. Hättest auch Gladbach oder so singen können, oder? Bist nicht so, ne? Nein. Bewegt mir jetzt einen Smut dazu. Oder schneit. Niemals allein. 96, halte Liebe. So, das reicht jetzt. Okay. An was? Was sollst du mit Steuerrädern? Das weißt du ganz genau, ne? An allem. An allem. Also, da bin ich ja nun wirklich so versaut, bin ich ja nun auch wieder nicht. An gar keinen. An gar keinen. Okay, ich behaupte... Ich geh keinen Schiffsjunit. Ich nehme das einfach so hin. Ich behaupte, das ist eine Lüge, aber ich nehme das so hin. Glasig. Blau. Okay. Du hast passiert. Dankeschön. Dankeschön. Bitteschön.